Ich werde nicht lachen. Oh Gott. Ach du. Scheiße. Ich bin neu hier. Die hätten kein Budget. Ich hab gehört, ihr lacht nicht. Warum liegt das? Ich glaub, das ist irgendwas kaputt bei euch. Okay. Wir finken jetzt heraus, warum ihr nicht lacht. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Ciao. Dicker. Boah, was ist da denn los?